Wasser, Holzbriketts. Genau, Holzbriketts. Genau, wir haben jetzt eine homogene Masse hergestellt aus zerrissenen, eingeweichtem Papier und Sägespänen. Das Papier hilft da quasi wie eine Art Klebstoff und da werden wir jetzt einen Block pressen. Und ja, es gibt da auch kommerzielle Pressen, die werden wir uns auch noch holen, aber jetzt fürs Erste probieren wir das einmal so aus. Ne? Genau. Wir werden da zwar jetzt sicher keinen Schönheitswettbewerb damit gewinnen, aber für einen Kamin oder das Zelten, Campen, Lagerfeuer tut's auf alle Fälle.